Ja, gute Frau, wartet Sie noch hier? Mehr nicht? Ja gut, wenn nicht mehr war, dann gehn mer. Oh, da kommt noch was. Oh Mann, sieh dich an! Crispin! Nein, nein, warte. Piers, stimmt's? Warst du das, Piers? Die Auktion? Du lässt die Scheiße auf mich regnen? Weil hier regnet's echt 'ne Menge Scheiße. Bleib schön stehen. Damit kommst du mir nicht so einfach davon. Du hast mich ins Knie gefickt, in meinem Scheiß geschnüffelt und meine Pläne durchkreuzt. Das warst du? Der andere Hacker aus dem Mello. Ja, das da ist meine Währung. Mein Meisterstück. Und du willst es mir wegnehmen? Du hast etwas sehr viel Wertvolleres von mir. Ich hab was von dir? Motherfucker, ich kenn dich nicht mal. Folgen Sie Iraq. Oh Gott, das is auch noch. Ich befürchte, es gibt en Boss heut, kann es sei? Das hab ich schlecht in Erinnerung. So, oder? Da schön. In mein Haus einbrechen? Oh Gott. Mein Scheiß klauen, ha? Weißt du, wer ich bin? Da haben wir Muni. Ein mächtiger König in einer winzigen Burg. Scan. Und du bist Lucky Quinns Schoßhund. Fick dich! Fick dich! Ja, Mann, wie schaut's denn aus? Kriegen wir Gegner? Selbstgerechte Weltverbesserer! Hab euch dutzendfach vom Schlachtfeld getragen! Alter, die Bomben. Deine Familie wird dich schon wiederbekommen. Vielleicht Stück für Stück, das ist aber ziemlich viel, gell? Und wenn ich fertig bin, sind sie die Nächsten. Wie schaut's mit der Munition aus? Hast du Frau und Kinder? Brüder und Schwester? Du fickst meine, ich fick deine. Fotze! Es wird niemand herkommen, um deinen traurigen Arsch zu retten. Dein Scharfschütze ist raus. Die Bullen trauen sich nicht. Ja, Kumpel, quatsch nicht rum. Dann mal abrechnen. Du wirst allein sterben, Mann. Bringt den Scheißkerl um. Wer? Kennen wir ihn jetzt? Aha. Die spawnen da hinten schon. Granate. So, mal. Oh. Der tickt noch. Aber nicht ganz richtig. Yo, was für eine kranke Scheiße! Verdammt, wir sind doch nicht in Afghanistan. Wir sind nicht die Taliban. Nicht die Taliban? Ja, nicht. Fang nie Krieg mit einem Soldaten an. Du denkst, wir sind Freunde? Wir labern ein bisschen. Ich werde mir all deine Dateien nehmen. Die ganze harte Arbeit. Weg. Ja, sag mal, das war die erste Welle. Die zweite folgt sogleich. Ein reicher, weißer Ficker mit viel Geld. Du weißt es von mir. Du, warte mal. Irgendwann wirst du es auch weitererzählen. Geheimnisse werden verraten. Eine Menge Leute sterben sogar für diese Geheimnisse. Das ist der Fluch der Macht. Oh, wir machen hier keine Geschäfte. Du wolltest kämpfen, Piers. Spielen wir es zu Ende. Okay, Baby, wir spielen. Ja, du lieber Gott. Der Big Boy, da liegt er. Oida. Nicht der Iraq. Der persönlich. Ja gut, ich hab ihn. Ja, der sieht viel schlimmer aus. Iraq beschützte einen Haufen Erpressermaterial. Aber er wollte noch mehr. Er wollte das Video aus dem Merlot. Er hat es nie gefunden. Die Viceroys werden sich neu formieren. Ein neuer Anführer wird kommen. Und Bedbug? Er hat die Chance auszusteigen. Hoffentlich ergreift er sie. Okay, Mann, und jetzt checken wir aus, oder was? Aus da. Die Schnauzn voll. Wie schaut's denn aus? Verstärkung? Nee, gut, oder? War schon. Hätt ich gemeint, da kommt noch e ganze Armee daher. Und dann haben wir wieder ein paar Belohnungen gekriegt. Pass auf. Ach so. Schaut aus mit den Fähigkeiten. Sechs Punkte haben wir. Und da gönnen wir jetzt. Aha. Scharfschütze. Der Vollstrecker-Takedown. Mache mer. Schot bestimmt nix. Alter, vor em Punkt. Können wir nimmer verwerten. Du machst eine Menge Lärm, aber machst du denn auch Fortschritte? Ich weiß, was ich tue. Du musst mich nicht überwachen. Das glaube ich doch. Als Team waren wir immer stärker, das weißt du. Keine Schwäche, das zuzugeben. Mal ehrlich. Ohne mich hättest du die Daten nicht. Und du hast sie, oder? Ja, ich hab alles. Ich will Nicky. Mein Gott, es war richtig, dich zu involvieren. Siehst du, wir waren das. Jetzt bring sie mir. Direkt. Keinem anderen. Pass auf, da hätten wir noch eine Untersuchung. Ah, da is. Das war ein Fehler. Ich hab's echt versaut. Ich wollte doch nur raus. Mehr nicht. Wahrscheinlich wieder die Nummer mit dem Aktenkoffer. Nur ich und Abby. Oh Gott, wie konnte ich nur? Diese Typen haben ihre Augen überall. Die wissen alles. Was haben wir da rum? Die wussten von jedem beschissenen Teil, das ich mal irgendwann gekauft hab. Dieses verfluchte ctOS. Einer hat angerufen und gesagt, wenn ich noch mal was versuche, bringen sie meine Frau um. Einfach so. Als wär's nur eine Kleinigkeit. Meine Frau. Hab's ihr nie gesagt. Aber sie hat mich gedrängt. Lass uns gehen. Die Stadt verlassen. Sie dachte, mein altes Leben würde mich wieder einholen. Sie hat ja keine Ahnung, wie recht sie damit hatte. So, das war halt die ganze Untersuchung, oder wie? Mehr nix. Wart einmal, wie schaut denn aus? Wir könnten doch, was haben wir da? En Ruf, grad vergessen. Da drum geht's mit der Kampagne weiter im Bunker. Da hinten wird die Aktentaschen gehen, die ich letztes Mal nicht gefunden hab. Ja gut, wir reisen da mal. Den Schlüssel müssen wir vorwärts geben. Da klopft einer an. Und ich glaub, es ist nicht der Nikolaus. Und jetzt dann wir die Daten vom Iraq analysieren. Wie ein Profi-Analytiker. T-Bone, Clara, wie schaut denn aus da drin? Da was vorwärts gegangen. Okay, legen wir los. Hey, siehst du das? Nette Arbeit. Das ist so viel, Aiden. Aha. Ja, wir müssen das nur durchsuchen und einen Namen finden. Tja, nun, du hast Glück. Weil in dem Chaos sind massenweise Namen. Und jeder einzelne hat Dreck am Stecken. Dreckige Cops, der Club, gierige Mogule, sogar stadtbekannte Gutmenschen. IRAC wollte die ganze Stadt erpressen. Was ist das? Auch vom Server? Ah, Teufel auch! Da hackt sich einer rein! Wir werden alles verlieren! Halt ihn auf! Jetzt! Was machen wir? Das Signal zurückverfolgen. Wenn wir die Quelle finden, können wir seinen Zugang abschalten. Beeilung! Den Hacker aufspüren, ja, des is aa noch. So, da hammer Software rum. Ah, komm schon, Mann, die reinste Malware-Flut. Ja, du lieber Gott. Und ich muss jetzt, wo muss ich hin? Ganz uffie. Geht auf Zeit, nicht, oder? Ich kann ihn nicht blocken. Moment, hammer gleich. Jetzt. Scheiße, nochmal. Ich weiß nicht, wer er ist, aber wenn ich tippen müsste, sieht es nach Defaults Handschrift aus. Der schäbige Hacker lässt sich anheuern. Und er ist gut. Oh Gott, überlauft die Zeit. Krieg ich gleich die Krise. Was soll das werden? Jetzt aber. Da, wer ist er? Das ist er. Default. Der Dreckskerl. Clara, wer ist das? Er scheint dich zu kennen. Je sais pas, ich weiß nicht. Ich spiel's ab. Es war gar nicht schwer, sie zu finden. Zwei Männer, einer ein Hacker, der andere ein Fixer. Wenn ich mich nicht irre. Hab vorher nie von denen gehört. Ich kann das erklären. Ich wollte es dir sagen. Gute Arbeit. Die Namen bitte. Haben Sie vor, ihnen was anzutun? Wann hat Sie das je interessiert? Ich bin sicher, die Summe ist zufriedenstellend. Damien Brenks und Aiden Pearce. Aiden? Da klopft einer an. Clara. Aiden, er versucht uns den Scheiß zu löschen. Wir müssen ihn schleunigst rausschmeißen. Aiden, komm schon! Tiefschuss hochziehen! Ich dreh den Saft ab! Aiden. Wer war das? Wer hat das befohlen? Wenn ich's wüsste, würde ich's sagen. Das schwöre ich. Es tut mir so leid. Geh mir aus den Augen. Kannst du es finden? Ja, bin schon dran. Dieser Mist. Komm schon, Mann. Mach hin. Mist. Wo willst du hin? Der Scheißkerl hat uns die Mutter aller Viren geschickt. Er hat alles kopiert, was wir hatten, und von unserem System gelöscht. Er weiß genau, wie er uns abschalten kann. Ich muss den Backup Tower rebooten. Ohne den kein Default. Kein Default, keine Daten. Ich gehe. Nein, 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 nein. Ich gehe. Ich mach mir gern mal die Hände schmutzig. Weißt du was, Aiden? Du wirst wohl Damien noch eine Weile hinhalten müssen. Mit dem komme ich schon klar. Ich ruf dich an, wenn ich fertig bin. Viel Glück, Amigo. Rat Boy hat einen Fehler gemacht. So, das war ja, da klopft einer an, oder wie? Das war die ganze Mission. Was für ein Spiel er auch spielt, dieser Default. Er bringt Nikki in große Gefahr. Er geht mir mächtig auf den Sack. Aber jetzt muss ich Damien hinhalten. An Damien hinhalten. Wie denn? Wie schaut denn aus? Missionen? Wo bist du? Für eine einer Minute machst du Versprechungen, dann nichts. Kein Piep. Dieses Mal treffen wir uns. Persönlich. Wie altmodisch. Hast du denn etwas für mich? Wir reden. Oh, Aiden. In dem Fall sag ich den Ort. Ja, pass auf, ein Date mit Damien. Wart emol, da drüben geht's aus. Schaue mer mal, wo so was. Aber eigentlich könnt mer mal e Pause hauen. Sin mer doch schon e gute Zeit unterwegs. Moment. Da geht's aus. Ja, Mann, wie schaut's denn aus? Kein Fahrzeug. Alles von der Nos weggestohlen. So, da gibt's en Fixerauftrag. Ja, Mann, wo is denn der? Da drum. Aber eigentlich könnt mer, wart emol. Ich saus emol. Saus mit um. Da kann mer noch das Gangversteck mache. So zwischendurch.